Weichheit und Furcht, Zittern im Gehäuse, maskenhaften Seins und geben deinem Ich dein Ich. Der Elan umfließt das Innere wie eine schützende Styroporverpackung. Und dein wartendes Lachen, das ist eine Quecksilbersäule in einem abgetragenen Hut, ausgebeult und mit nach oben hin geknickter Krempe. Ach, mein Leben, eine Aneinanderreihung von Dingen, auf die ich glaubte, Wirkung zu üben. Eine fatale Kette von Notwendigkeiten, aus denen zu schrauben, mich die Überwindung meines Tagträumens kostet. Die Rolle, die zu spielen ich vermeintlich mir gab und gebe. Jeder Schritt, der jetzt determiniert erscheint, was soll's? Was soll's? Ich mag's, wenn mir ein Gewitter durch die Kleidung zieht und lausche auf das Frösteln meiner Haut und fühle das Klappern meiner Zähne. Da schmecke ich die Furcht nicht mehr der Puppe vor dem Käfer, der aus ihr kriechen wird. Mein Mut jetzt hat das Gewicht meines Füllfederhalters und mein Trotz ist so holzfrei wie das Papier vor mir. Den Willen will ich schmieden, bis er weich ist wie Samt und wie das saftige Gras nach einem Regenschauer, der mich durchnässt hat bis auf die Haut. Aus den Tagträumen Tonkrüge formen für das Wasser des Aufbaus, in dem ich baden will wie Siegfried einst im Drachenblut. Selbst das Lindenblatt wird nicht fehlen. Im Herbst fällt es zeitlos und raschelt meine Schritte die Gehwege entlang und huscht unter dem Asphalt in die Bäume. Wassertropfen gleich versickern die endlosen Autoschlangen in den Wäldern meiner Welt. Aber der Hase meines Gedankens hoppelt mit den Schwermutsigeln um die Wette. Und sie holen ihn immer noch ein. Wann durchschaut er die List?